Hallo zusammen, ihr Lieben. Willkommen zum ersten Wochenorakel im neuen Jahr. Es gibt einige News, die möchte ich euch hier kurz mitteilen. Und zwar hat YouTube uns die Chance gegeben, dass wir Creator oder ja, die eben Kanäle haben, Kanalmitgliedschaften verschenken können. Das ist eine super Sache. Das heißt, ihr habt die Möglichkeit, in meinem Member-Bereich zu kommen, wo ich immer wieder mal News poste oder kleinere Orakel, Auswahlorakel oder auch ein bisschen so mein persönlicher Blog ist das, wie geht's mir, was mache ich. Denn die Leute, die da drin sind, die sind meistens schon sehr lange drin und unterstützen mich da. Und jetzt habt ihr einfach die Möglichkeit, geschenkt für einen Monat dazu zu kommen. Es ist Folgendes eben, das Blöde, man muss dazu einen Livestream machen, damit ich die verschenken kann. Ich habe mir überlegt, dass ich es vielleicht so mache, dass ich es ein-, zweimal im Monat anbiete. Die dann dabei sind, denen kann ich dann im Chat, im Live-Chat unten die Kanalmitgliedschaft schenken. Das kann ich mir aussuchen, wem ich sie geben möchte. Und auch andere können anderen Kanalmitgliedschaft schenken. Also das ist schon eine geniale Sache und eine enorme Bereicherung. Und ich würde das ausprobieren, wenn es im Chat zu wenige sind, weil ich muss das relativ spontan machen. Dann werde ich einfach das Wochenorakel immer auf Premiere einstellen. Das heißt dann für euch, immer wenn ihr seht, hier gibt es eine Wochenorakel Premiere, das kriegt ihr angezeigt. Dann könnt ihr da im Chat dabei sein und ich kann dann die Kanalmitgliedschaften verschenken. Bei denen, die da schreiben oder die eine haben wollen. So viel dazu. Ansonsten behalte ich mir auch dieses Jahr vor, die Kommentare abzuschalten, wann ich will. Ich denke, ich lasse sie mal unter dem Wochenorakel immer offen. Oder meistens eben, damit ihr die Gelegenheit habt zu schreiben und rückzumelden. Aber mein Leben ist einfach ruhiger und ich kann mich nicht immer nur damit beschäftigen, Kommentare abzufangen und zu lesen und zu gucken, was jetzt da wieder irgendjemand preisgeben will. Leider geht es an denen runter, die gerne schreiben, die gute Sachen schreiben, aber es ist eben, ja, nicht immer so einfach. Das nur zu eurer Info. Unter dem Wochenorakel könnt ihr die meiste Zeit schreiben. Die Sternzeichen-Orakel, die lasse ich zu, weil da kommen oft sehr viele neue und dann gibt es Diskussionen, was, warum, wie, warum sage ich dies, warum mache ich das. Und es ist mir einfach zu viel. Ich möchte die Zeit, die ich habe, in gute Arbeit hier investieren. Und im Übrigen könnt ihr ab jetzt diesen Monat auch wieder persönliche Readings buchen. So, hier haben wir etwas, was sich anzeigt, wo ihr vielleicht einen Prozess, der euch lange beschäftigt hat, beenden könnt. Das kann auch etwas sein, um das ihr getrauert habt, ne? Ein Tier, ein Freund, ein Kind oder wo an sich sehr viel Trauer mit im Spiel war. Hier lösen sich karmische Prozesse ab, die mit diesem Thema verbunden sind. Aber ich denke, wenn jetzt keine Person, ist es einfach etwas, was euch lange begleitet hat. Es kann hier auch sogar eine ganz neue Phase sein, schicksalshafte Menschen, die ihr hier mit ins Leben kriegt, an Bord holt. Für alle, die Schwierigkeiten mit irgendwelchen Kindern haben oder die Partner von euch mit bestimmten Kindern, Freunden oder so. Da sieht man Prozesse sich auflösen oder auch Phasen der Schwierigkeit sich beenden. Ne? Hier wird ein spezielles Karma aufgelöst. Das ist schon wieder mega tiefgründig. Denkt daran, das ist ein Kollektivorakel, das kann nicht für alle passen. Auch das ist immer wieder ein Thema, wenn die Leute dann schreiben, aber das stimmt bei mir nicht. Ja, wenn etwas gebucht wird und es ist persönlich, ist es ein anderer Einblick. Das ist einfach eine kollektive Energie. Ich muss es halt immer wieder sagen, weil es leider immer wieder ein Thema ist.
So, eine Woche der Klarheit für uns. Dinge, die sich hier drehen, stehen unter einem guten Stern. Das können sehr viele Lebensbereiche sein. Eventuell auch Klarheit in Partnerschaften. Allerdings sehe ich auch ein paar schicksalshafte Wenden, Anfang und Ende Neubeginne. Hier kann etwas in Fahrt kommen, was lange verstrickt war oder ja, wo ihr so denkt, die Belastung ist groß, es drückt mich unterschwellig immer wieder. Es kann auch mit dem Thema Treue, Loyalität und Freundschaft zu tun haben, die man zu anderen hat. Hier speziell sieht man eher die Partner und die Familienmitglieder. Plötzliche Klarheit, plötzliche Erkenntnis, eine plötzliche Erleichterung oder aber auch ein Thema, das plötzlich aufkommt, wo ihr denkt, das ist mir schwierig. Ne? Es geht eigentlich ganz schön rasant los, denn ich habe hier bis jetzt noch nicht alle Karten und ich habe sehr viel rasante Dinge. Ne? Hier haben wir die Sense im Haus der Wolken, hier haben wir den Sarg im Haus des Klees, auch der kurze Zeitraum. Ne? Hier haben wir den Berg im Haus der Sense, das heißt alles, was blockierend oder auch von der Zeit her schwierig lang war, kommt hier sehr schnell in Bewegung, kriegt sehr schnelle neue Elemente. Und hier haben wir im Haus der Blume noch das Buch drin, das ist immer so eine Kombination auch für Überraschungen, Wissen, das man braucht, das sich nicht gezeigt hat. Etwas, was im Unterbewusstsein war, kommt an die Oberfläche, möchte erblühen. Ja, guckt euch das mal an. Also da braucht man echt keine Karten legen lernen. Das ist schon wieder eine Ahnenthematik, eine Familienthematik, aber wirklich dieses Mal geht es an die, wo es echt schwierig ist. Man sieht hier im Haus des Hauses das männliche Gegenüber. Wir haben hier die Eltern oder Ex-Partner und hier erwachsene Kinder. Alles schon mit dabei. Konflikte mit dem Thema Verstrickung auf der Ahnenebene. Unruhen, vielleicht auch Verluste aus der Vergangenheit, die sich hier zeigen oder lange gezeigt haben. Und die auch lange blockierend, ich sage extra lange blockierend gewirkt haben und wo Veränderungen immer so ein bisschen mit, wie nennt sich das, Verzögerung einhergegangen sind oder auch Ängsten, weil man nicht die Richtung kennt oder weil eben die Zeit nicht reif ist. Und hier sieht man dann mit dem Schiff, hier haben wir im Haus des Schiffes das Kreuz drin, dass es vorangeht, ne? Dass man das Bötchen in Klarheit, in Fahrt bringt, dass das Wissen verfügbar ist, das man braucht und das kann so sein wie eine große Erleichterung, aber ich schließe nicht aus, dass sich zuerst mal etwas aufzeigt, was sich auch als unangenehm zeigen könnte. So, dann haben wir hier für viele von euch eine schicksalshafte Reise, vielleicht mehrere kleinere Unternehmungen oder unterwegs sein, weil man Dinge erledigen muss aufgrund der Situation. Ich habe Veränderungen im häuslichen Bereich, auch da geht es jetzt rasant weiter, wo Blockaden waren. Meistens ist es so, wenn sich Ahnenthematiken auflösen, oder was heißt auflösen, wir kriegen die nie ganz los. Wir können unsere DNA nicht abschneiden, aber man lernt so mit der Zeit mit den Dingen umzugehen und auch mit Schwierigkeiten umzugehen. Ja, jetzt habe ich wieder den Zeitbeschleuniger drin, also 4-mal eigentlich, Wahnsinn. Hier haben wir im Haus des Berges die Maus noch drin. Also
die Maus beißt dir den Berg natürlich weg. Hier kommt es sehr schnelle, blitzartige Energien, vielleicht auch überraschende Ereignisse, mit denen man so nicht gerechnet hatte, die das ganze System irgendwie mit ins Schwingen bringen. Es kann hier unter anderem um einen großen Wachstumsprozess in der Liebe gehen, um Verwundungen in Herzensangelegenheiten, neuen Wachstum, das man langfristig in die Herzensangelegenheiten bringt, Lebensaufgaben im Puncto Liebe, Beziehung, das heißt auch Partner, die man da geschickt gekriegt hat oder die man kennengelernt hat. Und alles, was sich so im Mangel oder in Zeitverzögerung befunden hat, nimmt Fahrt auf. Ich habe hier im Haus der Mäuse die Blumen drin. Also hier wird sich was nach Mangel oder immer wieder mit Auf und Ab auch oder mit Hindernissen verbunden war, ganz gut ins Aufblühen gestalten. Geschenke, die dir Mangel wegnehmen. Veränderungen wie ein Geschenk. Und ich habe das Gefühl des Getragenseins, der Stabilität, obwohl viel passieren kann, ne, oder obwohl sich viele Dinge drehen, habe ich trotzdem, dass wir liegen noch in unserem eigenen Haus, dass wir damit relativ gut umgehen können. Das kann so eine gelernte Lektion sein, ein Prozess, der sich abschließt, wo du sagst, ich habe jetzt so viel erlebt, mich kann auch das nicht mehr drücken. Beruflich gesehen haben wir hier die Verträge, die von außen kommen. Möglich, dass im Beruf hier einiges an Wechsel auch los ist. Ist hier verbunden Schwierigkeiten mit Kollegen oder Umbrüche von Kollegen, die sich auf dich selber auswirken. Kann auch der Arbeitsbereich eurer Kinder sein. Und trotzdem habe ich jetzt nicht das Gefühl, das hieft uns raus aus unserem Fundament. Als Warnung habe ich ein bisschen dabei, dass wir die Zweifel von einem Gegenüber nicht mit uns selbst ausmachen, sondern das so stehen lassen. Hier guckt das Gegenüber in diese Richtung und wir gucken in diese Richtung. Es gibt immer auch Themen, die muss der Einzelne selber lernen und so sieht es hier aus. Es ist hier das Schicksal des Gegenübers, nicht deines. Und hier habe ich jetzt halt nochmal die Umbrüche im Familienleben, aber eher so die Umbrüche, die dann auch wieder Harmonie mitbringen können. Hier wird ein schicksalshafter Knoten platzen oder eine schicksalshafte Zeit beendet. Möglicherweise gibt es hier Dinge zu klären, die mit den Finanzen zu tun haben. Schafft man hier aber sehr gut. Wir haben die gute Nachricht daneben, wir haben die Finanzen im Haus der Wege. Hier auf der Rösselung noch die Sterne drauf, bei den Finanzen die Blumen daneben. Wenn hier finanziell etwas nicht gelaufen ist, so kann es hier auch wieder Fahrt aufnehmen. Ich habe zweimal gute Nachrichten. Hier liegt die Nachricht und die Sonne. Und im Hause der Sicherheit liegt ja auch eine Nachricht, die also irgendwie Aufatmen mitbringt. Wenn ihr euch diese Reihe anguckt, ich weiß, ich zeige immer wieder so viel, aber ich möchte euch das immer so gerne beweisen oder zu erkennen geben, was hier eigentlich auf uns wartet. Dann liegt hier eine schöne Auflösung, eine genesende, regenerierende Energie und die liegt auf allen Personen drauf, ne? Auch wenn ihr mit den Ämtern und Behörden etwas zu klären habt, liegt hier die Sonne in der Spiegelung, hier liegt der Schlüssel dabei im Haus der Ämter und Behörden. Es kann hier auch mit Geld zu tun haben. Veränderungen auf dem finanziellen Bereich. Trotzdem Klärungsbedarf, ne? Aber wir haben hier mit der Maus dann auch dabei, dass wir das relativ schnell schaffen in der Korrespondenz, die Sterne drin, also kann halt einfach mit Geschäftigkeit zu tun haben. Oder aber, dass sich eben auch was auflöst, wo finanziell lang keine Klarheit war.
Im Hause des Berufes haben wir jetzt hier nochmal die Wege drin, Entscheidungen, die anstehen, auch gute Möglichkeiten für die Selbstständigen wieder. Viele kriegen hier das Thema mit berufliche Unabhängigkeit, unabhängig sein im Beruf, viel Kommunikation auch im Bereich der Familienmitglieder oder an sich um uns herum und an sich auch hier wieder im Beruf spiegelt sich der Ring. Auch da wieder viele Möglichkeiten, Dinge neu zu generieren oder rund laufen zu lassen, einen Kampf zu beenden. Hier mit dem Klee gehen auch dann die Dinge auf, die euch vielleicht lange verwehrt blieben. Außerdem ist es so ein Fundament, wo du in der Partnerschaft einfach wieder spürst, wo du kämpfst, wo du liebst oder wo du vielleicht auch sagst, okay, hier gehe ich mal ein Stückchen weit meinen Belangen nach und lass meinem Gegenüber seine eigenen Themen. Also nicht so dieses Unterstützen von irgendwelchen, wie nennt man das, die Süchten gebraucht zu werden irgendwo. Ne? Ich mache dieses Mal kein Auswahlorakel am Ende, die nächsten Male wieder, weil ich es schon so lang gequatscht habe. Aber wir gucken, was wir noch für Infos kriegen für die Woche, für diese Legung, für die kollektive Energie. Ja, eine Woche des Lernens, eine Woche, wo der Schutzengel sehr präsent ist und eine Woche, wo Kommunikation sehr wichtig für uns ist. Unten unterm Deck haben wir noch das erhörte Gebet. Also irgendwo auch etwas, wo sich eine Last von dir erledigt. Ich sage es aber nochmal, ich halte es nicht für unausgeschlossen, dass sich hier auch etwas Unangenehmes zeigen kann. Das ist ja oftmals so. Denkt an die Homöopathie, wo es dann so wo Globulis gibt oder so, wo Sachen manchmal auch eine Erstverschlimmerung kriegen, bevor sie dann genesen, so irgendwie. Wir liegen in unserem eigenen Haus und wir haben hier den Engel der Seelenmelodie und da dürfen wir schon gucken, wo spricht die mit uns? Ja? Was möchte unsere Seele? Wo ist unser Lebensplan? Wo fühlen wir uns wohl? Dann nehmen wir noch eine Pflanze. Und da haben wir die Eiche. Es geht um die Polaritäten, das männliche und das weibliche Prinzip, Yin und Yang. Und es geht darum, dass man mit Feuer im Herzen die Welt wandeln kann und dass die Kraft zunimmt. Wunderbar, ihr Lieben. Ich wünsche euch eine super Woche. Ich drücke euch und wir hören uns.